ich bin fertig, ich bin raus. Gute und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Ja, wie ihr seht, der alte Sack ist mal wieder bei bestem Wetter unterwegs. Ich versuche mich heute an einem Training für den Megamarsch. Und zwar möchte ich gerne den Megamarsch 50 Kilometer Ruhrgebiet bei Nacht laufen, weil das mir auch persönlich sehr entgegenkommt. Denn erstens, ich bin Nachtmensch. Zweitens, es ist der einzige oder einer von den beiden, die ich erreichen kann, aus beruflichen Gründen. Und ja, und dachte mir, bevor ich mich da anmelde, teste ich erstmal meine Fitness. Wenn ihr Bock habt, dabei zu sein, dann herzlich willkommen. Nochmal gute Leute, es tut mir leid, dass ich eben so kurzfristig angebunden war, aber es fing dann doch stärker an zu regnen und die scheiß Kamera ist ja nicht wasserdicht. So, wir haben jetzt 3,31 Kilometer in 31 Minuten 39 Sekunden und ein paar gequetschte. Ich hoffe, dass der Regen sich gleich wieder verzieht. Das Wetterradar hat von Regen gar nichts angezeigt auf beiden Apps. Ich bin also ein bisschen angepisst. Ich bin froh, dass ich meinen Regenponcho dabei habe. Aber die Schuhe, die ich anhabe, sind halt eben nicht wasserdicht, weil ich halt eben, wenn dann, nur mit ganz leichtem Gefissel gerechnet habe und nicht mit so einem starken Regen. Ja, ich werde jetzt noch so 5 bis 10 Minuten warten und dann werde ich weitergehen. Weil zu lange kann ich auch nicht warten, weil ich muss bis 22 Uhr hier beim Edeka in Trenord sein, um noch rechtzeitig was zu trinken zu bekommen. Und laut Komoot bräuchte ich ungefähr 5 Stunden, vielleicht schaffe ich es etwas schneller. Es wird eine enge Kiste und ja, wir sehen mal, ob ich es schaffe, weil ansonsten muss ich die nächsten 25 Kilometer dann ohne Wasser weitergehen. 6,3 Kilometer in einer Stunde und knapp 1 Minute. So Leute, der Super-GAU ist da. Ich habe meinen Geldbeutel vergessen, ich habe meinen Ring vergessen. Ja, auch per Ring kann man bezahlen. Das nennt sich pagopace.de. Keine Werbung, weil ich habe mir die Scheiße selber gekauft. Ja, das heißt, ich habe kein Geld dabei. Über Smartphone kann ich nicht bezahlen, weil Wimpay nicht direkt auf das NFC zugreifen kann. Das geht nur über einen Umweg über Google Pay. Ja, das heißt, ich kann mir nichts zu trinken kaufen, ich kann mir nichts zu essen kaufen. Ja, mal gucken, ob ich die 50 Kilometer durchhalte. Ansonsten, ja, schauen wir mal. Im Zweifelsfall muss ich eine Bekannte anrufen und die muss mich dann erlösen. So Leute, guckt mal da hinten. Da hinten wird es schon wieder schön dunkel. Ich hoffe, das zieht an mir vorbei. Ich habe jetzt keine Lust wieder auf irgendeinen scheiß Regen. Meine Schuhe sind immer noch nass, also zumindest vorne. Wie gesagt, die sind nicht wasserdicht. Einerseits, weil ich nicht damit gerechnet hatte, andererseits, weil ich auch keinen Bock hatte, meine Füße zu tapen oder vielmehr hinten die Achillessehne, weil durch den Bänderriss, ne, habe ich das schon mal erzählt, habe ich halt Probleme mit dem wasserdichten Schuh. So, 12,62 Kilometer in 2 Stunden, 1 Minute und ein paar gequetschte. Ja, ich mache jetzt meine erste Pause. Bei dem 50 Kilometer Megamarsch ist eigentlich regulär, dass man alle 10 Kilometer Pause macht, aber ich hatte keinen Bock dahin, den Schweißschirmpause zu machen. Deswegen gönne ich mir das jetzt. Ich überlege mir eigentlich, wie das jetzt weitergehen soll, weil, wie ich bereits sagte, ne, ich habe weder Geldbeutel noch Ring dabei, um irgendwie zu bezahlen. Das heißt, ich kann mir nichts zu essen holen oder zu trinken. Ja, und der kleine Tilo muss kacken. Und das ganz mächtig. So, mir ist aber jetzt noch nichts entgegengekommen, wo ich hätte gehen können. Öffentliche Toiletten gibt es ja hier nicht. Ich weiß, in Mehring gibt es welche, aber so weit will ich jetzt nicht laufen. Ich habe die böse Befürchtung, dass ich nach rund 25 Kilometern das Ganze beenden muss. Ich will jetzt aber auch nicht irgendjemanden in den Garten kacken. Ne? Das ist auch nicht schön. Naja, wir werden sehen, sprach der Blinde. So Leute, Pause beendet, weiter geht's. 18,36 Kilometer in 2 Stunden, 59 Minuten und 26 Sekunden. Ich muss da zugeben, meine Kondition ist im Moment sehr gut. Ich hoffe, das bleibt auch so. Ich mache mir immer noch Gedanken über die Tatsache, dass ich halt eben Geldbeutel und alles Mögliche vergessen habe, um zu bezahlen, um mir irgendwas trinken und Essen zu kaufen. Ich laufe ja de facto eigentlich fast schon wieder an mir zu Hause vorbei. Ich muss halt nur über die Eisenbahnbrücke und dann bin ich schon wieder da. Dass ich einfach einen Abstecher nach Hause mache, fülle das Wasser vom Rucksack auf, gehe dann noch aufs Toilettchen, weil der Schokoladenzug
ist am Rollen, laufe dann von dort aus wieder weiter. Birgt natürlich die Gefahr, dass ich dann halt eben sage, so, oh, jetzt bin ich schon zu Hause, jetzt habe ich keinen Bock mehr. Ich überlege es mir noch, weil da kann ich dann auch noch was essen. Habe ich schon gesagt, dass ich da essen kann? Ja, kann ich essen. Was ich mir übrigens auch noch überlegt habe, dass dieser Rucksack, den ich hier habe, für einen Megamarsch oder auch Mammutmarsch, egal welche Strecke, einfach zu klein ist. Das ist halt eher so ein Trailrunning-Rucksack, wo man halt eben nur das Allernötigste mitnimmt. Ich brauche dann Regenponcho, eventuelle Klamotten, falls es kühler wird und etc. etc. Kameraausrüstung. Und das wird da schon ganz schön eng, wenn ich alles das mitnehmen möchte, was ich für den Megamarsch geplant habe. So, der ist ja im Ruhrgebiet. Oh, ich weiß gar nicht, wo der jetzt genau startet. Ich brauche halt noch ein paar Sachen, wahrscheinlich auch noch ein Ladegerät. Ich habe zwar eine Powerbank dabei, inklusive der Ladekabel. Also wie gesagt, der Rucksack ist auf jeden Fall viel zu klein dafür. Ich habe noch einen größeren, das ist so ein Ultraleicht-Rucksack mit 20 Litern. Ich weiß jetzt aber nicht, ob der hier vorne Taschen hat, weil das wäre das, wo ich drauf Wert lege, dass ich halt eben reichlich Taschen hier vorne habe, wo ich alles Mögliche unterbringen kann. Hier die 360-Kamera, den Stick, hier habe ich noch mein Power-Gesöff, Smartphone, Schlüssel, normalerweise auch den Geldbeutel. Ja, dass ich halt alles, was ich hier brauche, direkt hier vorne unterbringen kann. So, falls ihr irgendwelche Ideen habt mit einem leichten Rucksack, so um die 20 bis 25 Liter, der hier vorne auch viele Taschen hat, schreibt es einfach mal in die Kommentare. Sollte natürlich jetzt nicht Millionen kosten, halt was Vernünftiges. So Leute, nur ganz kurz aus dem Flur gefilmt. Mehr werdet ihr von meiner Wohnung auch nicht sehen. Ich gebe hier keine Piepshow. So, ich mache jetzt noch eine kurze Pause hier. Ich werde jetzt auf Toilette gehen, ich werde was essen, was trinken und auch einen Wasservorrat auffüllen. Vielleicht werde ich den einen oder anderen Snack noch mitnehmen. Nur ein kurzer Abriss. Es waren bis jetzt 23,76 Kilometer in 3 Stunden, 53 Minuten und 7 Sekunden. Also ich würde sagen, das ist ein guter Wert. Das wären dann, Moment, lasst mich lügen, im Durchschnitt 6,1 Kilometer in Bewegung. Upsi. Und ich würde sagen, ja, also so 6 Kilometer im Durchschnitt. Das lässt sich sehen. Wie ihr seht, ich bin wieder unterwegs. Wir haben jetzt ungefähr 20 nach 10. Ich habe jetzt schon wieder über einen Kilometer gelaufen. Ich habe ungefähr eine halbe Stunde Pause zu Hause gemacht. Das ist halt auch die Gefahr, wenn du zu Hause bist. Oh, das sitzt auf der Couch und ne? Ja. Wie gesagt, ich habe was gegessen, ich habe getrunken, ich habe meinen Rucksack aufgefüllt, ich habe ein paar Sachen zu Hause gelassen, die ich jetzt nicht mehr brauche. Ich habe mir auch Gedanken gemacht bezüglich des Rucksacks. Ich hatte ja vorhin gesagt, dass ich mir unter Umständen einen anderen kaufe oder kaufen möchte. Habe mich dann aber dagegen entschieden, weil ich habe ja noch Soft Flask. Das sind solche weichen Flaschen. Da gehen ungefähr pro Flasche 500 Milliliter rein. Die passen hier oben nämlich in diese Taschen rein. Auf dem 50 Kilometer Megamarsch sind ja alle 10 Kilometer eine Station, ein Verpflegungsposten. Und ich denke mal, mit einem Liter Wasser sollte ich da eigentlich hinkommen. Da es ja auch über Nacht geht, wird es auch abkühlen. Das heißt, ich werde nicht so extrem schwitzen. Das heißt, ich werde auch nicht so extrem viel Wasser benötigen. So Leute, ich muss leider das Mikro sehr nah halten, weil hier im Hintergrund spielen sie GEMA-geschützte Musik. Und ich hoffe, dass wir das auf dem Mikro nicht zu hören bekommen. Ja, ich bin gleich weg, ganz ruhig. So, ganz kurz, wir haben jetzt nach 0 Uhr, 01, 02 oder so. Ich habe jetzt den zweiten Track, den ich gemacht, gestoppt. Es sind jetzt 34,88 Kilometer in 5 Stunden 43 und ein paar gequetschten Sekunden. Ich werde das nachher zu Hause ausrechnen und einblenden, was ich da für eine Pace hatte. Ich bin eigentlich bis jetzt ganz zufrieden. Meine Beine machen das mit. Natürlich bin ich nicht mehr taufrisch, ist klar. Also meine Beine sind nicht mehr taufrisch, klar, ich bin auch nicht mehr taufrisch mit 46. Ja, alles in allem würde ich sagen, ja, die nächsten knapp etwas mehr wie 15 Kilometer, um die 50 Kilometer voll zu kriegen, werde ich wohl noch schaffen. Ich muss jetzt hier nach Konz runter und dann über die Eisenbahnbrücke und auf der anderen Seite wieder zurück. Und ja, ich werde jetzt noch ein kleines Päuschen machen und dann geht's auch weiter. So Leute, es ist jetzt 0:42 Uhr. Es sind ungefähr knapp 38 Kilometer. Zeit weiß ich jetzt nicht, aber irgendwo, boah, was hatte ich vorhin? Naja, was ich vorhin hatte, plus 30 Minuten. Ich kann es ja vielleicht einblenden. Also das ist die Zeit, die ich jetzt gemessen habe, die ich gelaufen habe. Ich bin um 17 Uhr gestartet. Das heißt
Oh, scheiße. Setzen 6. 17 bis 24, 7 Stunden. 7,5 Stunden. Also mit Pause und allem drum dran. Ich finde, das ist ein guter Wert. Das heißt, das wären pro Stunde 5 Kilometer ungefähr, so plus minus mal geteilt. Ja, wie gesagt, ich befinde mich jetzt hier auf der Konzer Eisenbahnbrücke und werde jetzt praktisch auf der anderen Moselseite den Rückweg wieder antreten. Ja, das sollten dann ungefähr noch rechnerisch eigentlich 12 Kilometer sein, aber dadurch, dass ich ja, den Schlenker nach Hause gemacht habe, könnten es ein paar Kilometer mehr werden. Vielleicht 52, 53 Kilometer. Ja, ich merke schon, ich bin eben ein kleines Hügelchen hoch, das hat mir schon ein bisschen zugesetzt, wenn es auch nicht viel war, aber da habe ich schon gemerkt, so aber alles in allem bin ich guter Dinge, dass ich die 50 Kilometer auf jeden Fall schaffen werde. Gut, mir bleibt jetzt auch nichts anderes übrig, weil ich glaube, jetzt noch mit dem Bus fahren würde vielleicht gehen, aber ich glaube, mich würde kein Busfahrer mehr mitnehmen, so wie ich denke. Und ja, wie gesagt, wenn ich das schaffe, dann bin ich guter Dinge, dass ich bei dem Megamarsch Ruhrgebiet bei Nacht auf jeden Fall teilnehmen kann. Und die Chance, dass ich den schaffe, ist auf jeden Fall dann gegeben. So Leute, ich habe dann mal nachgerechnet. Es müssten dann insgesamt ungefähr 52 Kilometer werden. Durch den Schlenker habe ich natürlich, also den Schlenker nach Hause habe ich natürlich ein bisschen mehr gemacht. Ja, ich befinde mich jetzt aktuell auf der Höhe Zeven. Ich habe jetzt gerade Oberkirch hinter mich gebracht. Steuere jetzt auf Schloss Monets zu. Ich merke das natürlich momentan in den Beinen. Wird natürlich mit jedem Kilometer nicht besser. Und also ich bin guter Dinge. Die 50 Kilometer schaffe ich auf jeden Fall. Oder jetzt sind es ja 52. Servus. Ja, ja. Und ob ich jetzt wirklich fit bin für einen 100er, weiß ich nicht. Aber ich überlege es mir. Also ich glaube, den Mammutmarsch in Nordrhein-Westfalen, ob ich den mitmache, weiß ich nicht, weil der ist echt extrem. Der hat echt extrem Höhenmeter. Aber eine Woche später haben wir noch ein Event in Köln. Ich weiß jetzt gar nicht, ob das Megamarsch ist oder Mammutmarsch. Und den werde ich auf jeden Fall, was heißt auf jeden Fall will ich jetzt nicht sagen, aber den habe ich auf jeden Fall mal ins Auge gefasst. Mal gucken, dass ich den alten Track davon bekomme vom letzten Jahr. Dann kann ich ungefähr abschätzen, wie das mit den Höhenmetern ist. Aber ich glaube, viel wird das nicht sein. Ich denke mal, so im Kölner Umland wird das recht glatt sein. Kilometer 43, so ungefähr. In, ach was weiß ich, wie viel Zeit jetzt vergangen ist. Wir haben jetzt 1:33 Uhr. Ja, ich merke so langsam an den Füßen, ich glaube, ich habe mir am großen Zeh an der Außenseite eine Blase gelaufen und am kleinen Zeh links. Ich bin mir auch nicht so ganz sicher. Manchmal fühlt sich das auch an, als würde es scheuern und dann ist da doch nichts. Aber unwahrscheinlich ist es nicht. Nichtsdestotrotz laufe ich jetzt weiter. Ich befinde mich jetzt hier gerade auf der Höhe der Staustufe. Es müssten jetzt noch ungefähr 10 Kilometer sein bis nach Hause. Die Pace liegt bei ungefähr 11 Minuten 20. Boah, ich glaube, ich werde langsamer. Ja. Und ja, aber wie gesagt, ich bin noch dran, ich bin noch dabei. Ich habe mal zusammengerechnet, habe ich das vorhin nicht schon gesagt? Weiß ich gar nicht. Also es wären insgesamt rund 52 Kilometer plus minus mal geteilt. Und ja, das kommt halt eben durch diesen Schlenker. Und ich würde sagen, das ist dann ein guter Wert, dass ich die 50er, den 50 Kilometer Megamarsch dann wohl schaffen werde. Ich überlege mir auch, ob ich jetzt nicht in den Moselauen nochmal in Meckes reinspaziere und mir eine kleine Cola holen, machen es doch so als Energieschub, weil ich habe leider von meinem Zeug nichts mehr dabei. Ich muss auch Neues bestellen, das ist jetzt leer. Ich weiß gar nicht mehr, wie das Zeug heißt. Egal. Und ja, da hinten sehe ich auch schon die Kaiser-Wilhelm-Brücke auf mich zukommen. Das heißt, die Moselauen sind auch nicht mehr weit. Die Cola ist nah. Ich habe die 45 Kilometer Marke jetzt überschritten. Es sind 45,2, 3 irgendwas.
Ja, ich glaube, die Blase, die ich an dem großen Zeh habe, wenn es denn eine ist, die könnte aufgegangen sein. Es ist auf jeden Fall an der Stelle etwas feucht. Es fühlt sich zumindest so an. Links im kleinen Zeh, oberhalb vom Zeh, da scheuert es auf jeden Fall. Ob es eine Blase ist, weiß ich nicht, kann ich nicht sagen. Ja, von hier aus sind es dann ungefähr noch rund 7 Kilometer. So ungefähr. Ja, müssten eigentlich auch dann sein. Und ja, ich bin ein guter Dinge, dass ich die auf jeden Fall schaffen werde. Ich muss ja sowieso wieder nach Hause. Ich weiß jetzt gar nicht, ob jetzt noch ein Bus fährt. Wir haben nach 2 Uhr. Könnte schwierig werden. Da müsste ich dann warten, da hätte ich keinen Bock drauf. Ich merke halt schon so die Anstrengungen und so. Ich habe auch den Drang, immer wieder Pause machen zu müssen. Ich habe also eben, als ich beim McDonald's gewesen bin, ich habe mir nicht nur eine kleine Cola geholt, auch, sondern nochmal einen Kaffee, um so richtig mal einen Koffeinschock nochmal zu bekommen. In der Hoffnung, dass es jetzt für die letzten Kilometer mir hilft. Weil ich habe im Moment eine Pace, die langsamer ist als 6 Kilometer pro Stunde. Ich merke also, so langsam baue ich ab. Gut, ich bin es auch nicht gewohnt, auf diese Distanz 6 Kilometer zu gehen. Aber ich muss zugeben, ich bin mit einer Geschwindigkeit unterwegs, die sich immer noch sehen lassen kann. Zumindest für meine Verhältnisse. Ich habe festgestellt, was die Ausrüstung angeht, bin ich eigentlich recht gut aufgestellt. So ein oder andere Dinge, ich hatte ja gesagt, wegen der Softflask und so, werde ich noch ändern, weil wenn ich die Trinkblase nicht dabei habe, dann habe ich auch einfach mehr Platz im Rucksack. Und dann muss ich mir keinen neuen kaufen oder irgendeinen anderen nehmen, wo ich vielleicht mehr Platz hätte, der aber vielleicht unter Umständen schwerer ist. So Leute, wenn ich mich jetzt nicht verrechnet habe, ich hoffe, ich habe es nicht, dann habe ich jetzt die 50 Kilometer hinter mich gebracht. Ja, ich bin jetzt ungefähr auf der Höhe vom EAT Tower. Boah, ich bin happy, dass ich es echt geschafft habe. Ich habe im Moment auch eine relativ gute Pace. Ich habe jetzt noch ungefähr 2,5 Kilometer, bis ich zu Hause bin. Deswegen werde ich das auch nicht mehr weiter filmen, sondern mich jetzt einfach nur noch darauf konzentrieren, nach Hause zu tappen. Ja, ich habe zahlreiche Blasen. Also fühlt sich zumindest so an. Ich werde sehen, wenn ich nachher zu Hause bin. Von der Kondition her würde ich sagen, ja, wir könnten vielleicht noch ein paar Kilometer drin sein, aber ich muss jetzt auch nicht mehr. Ich habe das erreicht, was ich erreichen wollte. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst mir auf jeden Fall noch ein Like da. Abonnieren wäre auch ganz nett. Wenn ihr Bock habt, teilt auch das Video gerne. Ja, in diesem Sinne gibt es auch nicht mehr viel zu sagen, außer ja. Und tschüss Leute, ich bin fertig, ich bin raus.